In der Ostslowakei ist es inzwischen spät. Gerhard Klein hat großen Gefallen an Mischka gefunden und bittet sie mit ihrem Dolmetscher um ein Einzelgespräch. Er will Klarheit, ob Mischka ihn auswählt, auch um die Konkurrenz durch Karl Berger endgültig aus der Welt zu schaffen. Eigentlich ist er sich ja sicher, dass ihr Herz nur für ihn schlägt. Ich bin der Hero für Sie, oder? Das kann ich nicht. Ich frage Sie. Ja. Ich weiß nicht, dass ich die Hörde bin, oder? Hero? Ja. Ja, das haben wir alle verstanden. Ja, ja. Der Gema, das Travie. Haben wir auch den Wort geschossen. Ein Held ist ein starkes Wort. Das erkennt man nur mit der Zeit. Das heißt, ich muss mich heute beweisen. Das sind wir, dass ich heute beweisen muss. Das ist heute. Heute malo, Söster. Heute malo. Heute malo. Du musst sehr wenig Zeit aufhören. Heute malo. Ja, ja. Heute malo. Heute malo. Heute malo. Heute malo. Heute malo. Ja, scheiße. Heute malo. Heute malo. Heute malo. Heute malo. Danke. Das war so ein Bälter. I love you. Die Männer sagen mir immer, dass sie mich lieben, wenn sie betrunken sind. Das bin ich schon gewohnt. Mittlerweile zeigt der Alkohol seine Wirkung. Vodka-Gerce ist am Ende. Ach, eh nichts passiert. Er hat sein Bier nicht verschüttet. Karl Berger nützt seine Chance sofort und schnappt sich Mischka für einen weiteren Tanz. Und diesmal geht auch er auf Tuchfühlung. Gerhard Klein ist für heute nicht mehr einsatzfähig. Eigentlich wollte er sich ja nur noch auf die Frauen und nicht auf den Alkohol konzentrieren. Ach, was ist aus den guten Vorsätzen geworden? Wenn er auf die Eiche trifft, auf mich, ist er von Haus aus schon Geschichte am ersten Tag. Ist schon vorbei. Also, ist schon vorbei. Zweiter Tag wird ähnlich sein. Und der dritte sowieso. Ich weiß nicht, wenn man ein Jahr da bleibt, wird es immer so sein. Eines ist klar, man muss mit Mass und Sil trinken. Man muss wissen, was man macht und was man nicht macht. Und das habe ich Gott sei Dank drauf. Prost. Während Klein schon vom nächsten Tag träumt, stimmt Berger noch ein Liedchen an. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Kein ist Geschichte. Er hat es nicht ausgehalten mit uns. Kein ist Geschichte. Er ist zusammengefallen bei einem paar Wodka. Wodka. Kaputschki. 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 Schön ist Kaputschki. Der Eiche steht hier. Tralilalila. Wir trinken weiter. Kleingehards Geschichte, wie auch schon vorher. Ich habe gedacht, ich habe endlich einen Partner, der mithalten kann. Und wieder nichts. Geht nichts über den Berger. Da können sowas wilde Leute. Und dass die Lese heißt, alles oder nichts. Und dort sitzt es nicht.